Ein arbeitsreicher Sommer ist vorbei, doch auf dem Hof von Frank Simon und Timo Haas kehrt keine Ruhe ein. Sie müssen Abschied nehmen von ihrer alten Herde. Mir tut das schon leid. Man hat ja auch eine Verbindung dazu. Ich sage immer, das sind ja meine Arbeitskolleginnen, das sind für mich nicht nur Ziegen. Ein Virus bedroht die Ziegen und die Existenz der beiden Landwirte. Ich hatte gehofft, dass die Sache sich etwas entspannt, aber bis jetzt hat sie es noch nicht erfüllt. Jetzt müssen die Ziegenbauern nach 20 Jahren nochmal neu starten. Und dann gibt es auch Unstimmigkeiten zwischen uns. Und ich sage immer zum Timo, wenn du mal wirklich die Schnauze voll hast und du haust ab, sag mir Bescheid, ich komme mit. We still run, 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 round this town, town, town. We still run, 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 burn in love with this growing sun. We still run, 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 till our hearts have gone. Als wir zum ersten Mal auf dem Hof in Gomfritz bei Schlüchtern waren, hatten Frank Simon und Timo Haas 150 Milchziegen und ihre Lämmer. Mehrere Tonnen Ziegenkäse produzieren sie pro Jahr. Doch die Milchleistung der Tiere war nie zufriedenstellend. Das hat Timo beunruhigt, denn auch als Biobauer muss er rechnen. Gesunde Ziegen haben im Schnitt etwas über 3 Liter. Und wir haben eigentlich bei 2 Liter festgehängt und sind auch nicht drüber gekommen über die 2 Liter. Das heißt, mir fehlt 1 Liter am Tag. Das ist, wenn man es aufs Jahr mit 100 Ziegen rechnet, schon eine immense Summe, die da zusammenkommt. Timo hatte eine Vermutung. Eine Untersuchung bestätigte seinen Verdacht. Ein Virus hat ihre Ziegen befallen und breitet sich immer weiter in der Herde aus. Das Virus schwächt das Immunsystem und lässt die Tiere auf Dauer abmagern und erkranken. Timo und Frank stehen vor einer schweren Entscheidung. Einige Dutzend Tiere haben sie bereits schlachten lassen. Als Vollerwerbslandwirte sind sie auf gesunde Ziegen angewiesen. Ja, erstmal ist es ein Schock halt, weil man muss sich ja jetzt von den Tieren trennen und das ist dann schon ein bisschen traurig. Man arbeitet ja schon länger mit den Tieren und muss jetzt einmal neu starten. Das ist erstmal emotional eine große Entscheidung und auch finanziell eine große Entscheidung. Und warum trennen? Weil wir einen ziemlich hohen Durchseuchungsgrad der Herde haben und das geht nur, indem wir die eine Herde austauschen, den Stall komplett sauber machen und eine neue Herde rein. Die Hoffnung, eine neue Herde bringt wieder Schwung in den Betrieb. Unterstützung bekommen die beiden Ziegenbauern gerade von Paula Gratz. Sie studiert Agrarwirtschaft, kommt aus Wiesbaden und macht zum 2. Mal ein Praktikum bei Timo und Frank. Im Winter war sie zur Lammzeit da. Jetzt will sie andere Aufgaben kennenlernen. Ich finde Ziegen unglaublich süß und total lieb einfach. Sie sind frech und zutraulich zugleich und haben einfach total viel Quatsch im Kopf, gerade wenn die noch klein sind. Ja. Ein Jahr zuvor wollte sie beruflich noch in eine ganz andere Richtung. Bei einem der größten Wirtschaftsprüfungsunternehmen in Frankfurt hatte sie 2 Ausbildungen abgeschlossen. Erst danach wurde ihr bewusst, das ist nicht ihr Herzenswunsch. Es gab so einen Moment im Büro, da saßen wir im 48. Stock und alle schauten so auf die Skyline Frankfurts und sagten so, oh, das ist so schön. Und ich guckte irgendwie nur so auf ein Hotel, was daneben war, was irgendwie so einen schönen Dachgarten hatte und dachte einfach nur irgendwie, dass ich eigentlich lieber gerne irgendwie gerade draußen wäre. Und das war so der Moment, wo ich gesagt habe, gut, okay, also ich werde keine Bürotätigkeit später machen, sondern irgendwo draußen sein und die Natur genießen. Noch immer haben Timo und Frank keinen Mitarbeiter gefunden, der ihren Hof später übernehmen könnte. Vielleicht wäre das ja was für Paula. Also wir Ziegen raus, ich laufe vorne weg, du bist mit dem Hund hinten rum. Perfekt, machen wir. 3 Wochen bleibt Paula. Mal sehen, was sie am Ende ihres Praktikums meint. Jetzt aber brauchen die Tiere frisches Futter. Den ganzen Tag über werden sie auf der Weide bleiben. Frank ist unterwegs, um die Neuen zu holen.
70 gesunde Ziegenlämmer aus Baden-Württemberg und Bayern auf dem Weg nach Osthessen. Wir begleiten den Transporter auf der letzten Etappe nach Schlüchtern. Wir haben es bald geschafft. Ja. Ich sehe schon die Heimat. Frank hat Katrin Happ gebeten, mit ihm die Tiere zu holen. Sie kommt aus der Region und ist seit 19 Jahren Viehhändlerin. Die Neuen werden zunächst in einem Stall eines benachbarten Hofs untergebracht. Sie dürfen jetzt nicht mit den alten Ziegen in Berührung kommen. Denn das Virus ist hoch ansteckend. Ja, du fährst gut, als ob du geübt hättest. Was? Tippitoppi. Tippitoppi. Bachchen. Stecken steif. Oh je, hattet ihr eine gute Fahrt? Jo. Das war schön, ne? War voll toll. Gut ein Jahr hatten Frank und Timo hin und her überlegt, mit welchen Tieren sie den Neuanfang wagen wollen. Sonne hat gescheint. Als wir eben gekommen sind, hatte ich Gänsehaut. War schon cooles, weil jetzt haben wir ja so lange geplant und jetzt ist der Tag gekommen, wo sie da sind. Komm her, komm. Komm, ja, komm. Komm. Komm her, komm. Jetzt seid ihr daheim, ne? Ja, so ist toll. Komm raus, komm. Ist halt schön, ne? Ja. So ist ja, wie ich gedacht habe. Na komm her. Ja, Stress ist das schon, das ist ja ungewohnt, ne? Die regen sich da schon auf. Die wissen ja nicht, was los ist. Und wenn wir die jetzt mit nach Hause nehmen würden, dann hätten wir ja dasselbe in Grün. Das wäre ja, ne? Und da kommen die jetzt hierher, ist eigentlich so wie in Quarantäne. Wir müssen halt jetzt wirklich aufpassen, dass wir von daheim nichts mitbringen. Wir haben jetzt hier Gabel und alles ist desinfiziert oder teils auch neu, dass wir nichts von daheim haben. Komm. Komm. Komm, geh da oben raus. 6 bis 8 Monate sind die Tiere alt. Weiße deutsche Edelziegen wollten sie nicht mehr. Das sind bunte deutsche Edelziegen. Also ich habe ja lange überlegt, ob weiß oder braun, aber ich bin ganz glücklich. Ein bisschen mehr Farbe drin, ne? Wie bei den Weißen. Braune haben ein bisschen höhere Inhaltsstoffe, dafür weniger Leistung. Aber wir machen ja Käse, da sind die Inhaltsstoffe für uns ja am wichtigsten. Und ich finde auch, dass so das Feeling zu dem Vorbesitzer auch passen muss. Also ich habe dann eigentlich einmal telefoniert und das war dann klar, dass wir sie da kaufen. Und ich habe dann noch gesagt, ja, wir können sie zeitig holen. Und dann hat er gesagt, nein, er hätte lieber, dass sie ein bisschen älter sind, damit sie auch wirklich sicher hier ankommen. Und ich finde, das sagt ja einiges aus. Ja, sie sind total zutraulich. Richtig schön. Fühlen sich gleich wie zu Hause. Total schön. Frank und Timo haben die Neuen mit Herdbuch gekauft. So kennen sie ihre genaue Abstammung und auch schon ihre Namen. Was hast du denn für eine Nummer? Die Nummer 670. Das ist die Faralda. Oh Gott. Fortuna. Gänseblümchen. Enzian, Elbe, Granada, Franga, Falga. Wie heißt die? Wer bist du? Die 661. Das ist die Heidi. Echt? Du bist auch schön. Die 9 Lämmer bleiben erstmal im Stall, bis der Tierarzt kommt. Frank Simon ist in Gomfritz aufgewachsen. Als er Timo kennenlernte und klar war, dass sie zusammenbleiben wollen, kauften sie im Dorf einen heruntergekommenen Hof. Den haben sie zu einem EU-Biobetrieb mit Käserei ausgebaut. Alles machen sie selbst. Da bleibt immer irgendwas liegen. Ihre Heuhalle ist noch nicht fertig, das Haus nicht verputzt, der Traktor kaputt. So ist das in der Landwirtschaft, sagen sie. Man kann nie planen. Der Timo bleibt immer ganz cool und ruhig. Und ich bin ja dann immer derjenige, der dann am Meckern ist. Also es kann schon mal passieren, dass wir uns im Stall anschreien. Da denke ich manchmal, wenn da jetzt draußen einer vorbeiläuft, der denkt, was ist denn da los? Und dann melken wir noch fertig, keiner spricht was und abends dann gehen wir rein und wenn wir wieder essen und so, dann ist alles wie erledigt. Das hat ja nichts mit der Person zu tun. Das ist ja während der Arbeit. Ich sage immer zum Timo, wenn du mal wirklich die Schnauze voll hast und du haust ab, sag mir Bescheid, ich komme mit. Bleib doch nicht alleine hier. We still run, run, run.
Mit den neuen Ziegen wollen sie ihren Hof jetzt so organisieren, dass er weniger Arbeit macht und trotzdem genug abwirft. Einen Teil der Tiere werden sie für die Zucht nutzen. Zucht heißt, dass unsere Tiere, auch jetzt gerade die Lämmer, die geboren werden, besser zu vermarkten sind für andere Betriebe, die dann einsteigen mit Milchziegenhaltung oder ihren Bestand ergänzen wollen. Und so ein Zuchtwert ist immer das Dreifache jetzt wie der Schlachtpreis. Es wird noch dauern, bis die Neuen auch mal Milch geben werden. Solange produzieren Frank und Timo mit ihren alten Ziegen. Das Virus ist für Menschen ungefährlich. So, hier ein Bergkäse für euch. Dann hole ich euch noch einen mit Kräuter. Michaela Meinschein, die einzige feste Mitarbeiterin, weist Paula in ihre Arbeit ein. Sie steht im Hofladen, hilft auf Märkten aus und stellt die Lieferungen zusammen für inzwischen 8 Dorfläden. Mit der Arbeit kommt auch sie kaum hinterher. Die Nachfrage nach Ziegenmilchprodukten ist weiter gestiegen. Unser Käse ist ja überhaupt ziemlich mild, also man merkt also die Ziege nicht so. Und ich selber, ich möchte das auch nicht. Und wir haben ja auch sehr viele Kunden, die also einen milden Käse wollen, der nicht so nach Ziege schmeckt. Und den bekomme ich ganz gut hin. Alle Käse haben eine Nummer, eine Produktionsnummer und die kommt dann auch mit auf den Lieferschein drauf, dass es nachvollziehbar ist, wie alt der Käse ist und so. Und deswegen halbierst du den jetzt hier so. Ganz schön hart, der Hartkäse. Ja, ist schon anstrengend. Also da ist schon Wumms dahinter, auf jeden Fall. Schmeckt richtig gut. Zweimal in der Woche ist der kleine Laden auf dem Ziegenhof geöffnet. Außer Käse gibt es Milch und Wurst und auf Bestellung Molke und Ziegenfleisch zu kaufen. Und da schreiben wir jetzt einfach mal hier Bergwinkelkäse, weil wir hier ja im Bergwinkel sind. So nennt sich die Region, in der wir wohnen. Ja. Bergkäse darf nur hergestellt werden auf eine Höhe von 400 Meter aufwärts. Dann erst ist es ein Bergkäse. Der Käse kostet hier durchschnittlich mehr als im Supermarkt. Wie findet das Paula, die als Studentin nur wenig Geld hat? Ja, also ich finde es komplett berechtigt, weil einfach bei Bio auch ganz andere Vorlagen sind. Also das fängt bei Düngeverordnungen an, geht über wenig Verpackung, aber auch, dass bei Bio eine artgerechte Haltung vorausgesetzt ist. Wenn man die Qualität haben möchte, das hat natürlich seinen Preis. Und das ist einfach unglaublich wichtig, dass die Bauern da fair bezahlt werden für das, was sie tun. Donnerstags verkauft Timo auf dem Erzeugermarkt an der Konstabler Wache. Während Frank fürs Käsen und die Weide zuständig ist, kümmert er sich ums Melken und den Vertrieb. Also ich freue mich schon immer, wenn ich nach Frankfurt komme, weil das ist mal wieder Abwechslung. Dienstags ist Frank schon genervt, weil er donnerstags melken muss. Der freut sich nicht. Über 20 verschiedene Käsesorten bieten sie an. Und immer wieder haben sie eine neue Rezeptidee. Möchten Sie mal probieren? Das ist handgeschöpfter Frischkäse mit französischer Holzasche. Richtig, richtig gut. Ganz lecker. Auf diesem Markt machen sie den größten Umsatz. Ich hätte ganz gerne 2 Kochkäse, weil es ist der beste Kochkäse hier in der ganzen Region. Den Stellplatz auf dem Frankfurter Bauernmarkt hat Timo 2018 bekommen. Das ist ein schöner Markt. Es ist ein bisschen wie eine große Familie. Jeder hilft jedem beim Auf- und beim Abbauen. Und man hält immer ein Schwätzchen unter den Marktbetreibern. Ich meine, in Schlüchtern und so, wenn wir da kleine Märkte haben, dann ist der Zusammenhalt auch so. Aber man sieht sich ja nicht so oft. Und hier sieht man sich jede Woche. Und dann entsteht schon eine Freundschaft oder schon fast ein familiäres Miteinander. Allerdings, 17 Stunden ist er an dem Tag auf den Beinen. Hier verkauft Timo auch etwas mehr Fleisch und Wurst. Alles von den eigenen Tieren. Hackfleisch war jetzt nicht dabei. Doch, Hackfleisch haben wir auch. Dann gibt mir mal einen Pfund zum Einfrieren, Ja. weil wir machen, dass wir immer was da haben vorrätig. 57. Weil das kommt ja auch nicht immer, gell? Nein, nicht immer. Nicht immer. Frisches Hackfleisch von jungen männlichen Ziegen. Das ist ja alles von jungen Tieren und dass eine Ziege Milch gibt, muss sie ja Junge machen und da fallen halt Bocklämmer an. Und die Bocklämmer müssen ja dann irgendwo hin.
Und weil wir die nicht ins Ausland verkaufen wollen, vermarkten wir sie jetzt hier auf dem Stand. Das finde ich dann besser. Aber bevor sie ins Ausland geschafft werden, dann lieber hier. Ich weiß, wie es gemacht wird, dass es human ist und dass es nicht zigtausende Kilometer durchs Land gekarrt wird. Timo möchte mehr Kunden für sein Ziegenfleisch gewinnen. Doch die meisten tun sich schwer mit dem Gedanken, Ziegenwurst oder frisches Ziegenfleisch zu essen. Wie diese Kundin, die ganz wenig Fleisch, dafür mehr Käse und andere Milchprodukte isst. Aber das stimmt schon. Darüber denkt man gar nicht nach, was das eigentlich alles für Folgen hat. Aber das ist ja das, bei vielen so, ist ja bei Hühnern so mit den männlichen Hähnchen. Genau. Das ist bei Kühen mit den Bullenkälbern, das ist bei Ziegen mit den Bocklämmern. Also immer dasselbe Problem. Ja, das ist immer dasselbe Problem. Das stimmt, aber man macht sich da gar keine Gedanken darüber, ja, dass dann diese männlichen Tiere übrig bleiben. In Gomfritz, auf dem Hof mit der jungen braunen Ziegenherde, wird der Tierarzt erwartet. Bevor er die neuen Ziegen untersucht, müssen alle ihre Hände und Schuhe desinfizieren. Auch das Kamerateam muss vorsichtig sein. Kein gefährlicher Keim darf auf die neuen übertragen werden. Und die kommen jetzt auch gar nicht raus auf die Weide, ne? Erstmal. Jetzt 3 Wochen bleiben sie drin, seitdem sie da sind, und dann sind sie raus. Wer ist das jetzt? Anita. Die Anita. Und dann wie immer einmal drüber steigen. Mal hinten die Popo-Bremse machen, ja. Bitte. So, dann die Ziege noch bitte halten, dass wir noch uns die Augen angucken können. Wir schauen letztlich hier bei der Augenschleimhaut, wie die Farbe ist. Sollte rosa-rot sein, sollte ein bisschen feucht sein, glänzend sein, ohne Auflagerung. Ja, bei dir gucken wir auch noch nachher. Ohne Auflagerung. Und das gleiche kontrollieren wir hier vorne bei der Zahnschleim, bei der Maulschleimhaut, kontrollieren auch die Zähne, wie der Stand der Zähne ist, ob die alle fest sind, ob es irgendwelche Besonderheiten gibt. Und man sieht jetzt hier zum Beispiel so eine kleine veränderte Papille, das ist aber nichts Dramatisches. So. Dann gucken wir noch, ob da irgendwas mit den Lymphknoten ist vom Transport her. Dann hören wir mal noch die Lunge ab. Dann gucken wir mal noch gerade so ein bisschen. Da muss ich mal hin. Hat ein leichtes Lungengeräusch. Also das ist auch bei Ziegen physiologisch. Von daher ist erstmal alles gut. Pansen arbeitet wunderbar. Also das Fressen, das funktioniert. Augenschleimhäute sind gut. Zahnstellung ist super. Und dann kann man sich natürlich noch die Füße anschauen, ne, ob jetzt hier alles in Ordnung ist, dann muss man irgendwann wieder mal die Füße schneiden, ne, ob die Gelenke verdickt sind in irgendeiner Richtung, und damit ist die Ziege dann entlassen. Henrik Wagner arbeitet an der Tierklinik der Uni Gießen. Er hatte die weißen Ziegen untersucht und herausgefunden, dass sie an CAE, Caprine Arthritis Encephalitis, leiden. Einer sehr ansteckenden Viruserkrankung, die Entzündungen im Körper verursacht. Geht's? Mhm. Ich sage erstmal Hallo. Ja. Ja, das passt. Und das sieht man jetzt hier an dieser Ziege leider sehr deutlich. Hier, das Gelenk ist geschwollen. Ich kann es so ein bisschen hin und her bewegen. Das ist richtig schön dick. Also ist ein typisches Symptom für diese Erkrankung, die ausschließlich nur bei der Ziege auftritt und zu einem Leistungsrückgang führt und irgendwann auch quasi zu einer chronischen Erkrankung wird, dass dann auch die Ziege irgendwann ganz am Ende versterben kann. Und dieses Virus ist ausschließlich nur bei der Ziege. Wenn man jetzt diese Tiere schlachten würde oder Lebensmittelgewinnung zuführen würde, hat das keinerlei Bewandtnis für den Menschen. Das Virus kann nicht übergehen. Insofern ist dann letztlich auch Milch wie Fleisch völlig genusstauglich. CAE wird durch direkten Kontakt übertragen, aber auch wenn zum Beispiel eine infizierte und eine gesunde Herde nacheinander dieselbe Weide benutzen. Testprogramme sollen Landwirten helfen, befallene Ziegen frühzeitig zu erkennen, damit sich das Virus nicht verbreiten kann. Das geht ganz schnell. Also man hat sich einen neuen Bock zugekauft, der nicht untersucht ist, und schon verbreitet man in der Herde. Und das ist in Deutschland relativ weit verbreitet, diese Geschichten. Und deswegen versuchen wir das ja über diese Sanierungsprogramme wieder einzudämmen, um eine Tierseuche wieder mehr im Griff zu haben.
Medikamente oder einen Impfstoff gegen CAE gibt es nicht. Das ist zu unrentabel für die Pharmaindustrie. Timo sieht keinen anderen Ausweg, als die Tiere aufzugeben. Also ich war ja schon länger damit schwanger gegangen, kann man ja sagen. Und wir mussten halt Frank überzeugen, weil der wollte eigentlich vorher nicht sanieren. Und das ist für uns auch immer eine ganz schwierige Geschichte, weil ich als Landwirt ja auch weiß, was es heißt, was da jetzt an Geld hinten dran steckt und vor allem man hat eine Bindung zu seinen Tieren. Und das ist beim Frank ja sehr stark ausgeprägt, dass man da versuchen muss auch zu erklären, es ist jetzt leider so und es muss durchgezogen werden, weil danach kann man sich an weitaus gesünderen Tieren erfreuen. Jetzt müssen sie aussortieren, sich nach und nach von ihren Tieren verabschieden. Die gesündesten verkaufen sie weiter an Großbetriebe, die auf Masse produzieren und keine Zucht betreiben. Die anderen kommen zum Schlachter. Morgen sollen diese weg. Jetzt geht das eigentlich noch. Also wenn jetzt so ein paar wegkommen, dann... Ich darf mich damit nicht so viel beschäftigen. Wir müssen einfach... Wir fangen die raus, wir laden die auf, die gehen weg zum Metzger und darf ich nicht lange überlegen. Ne? Das wird dann erst einmal, wenn die dann alle mal wegkommen oder wenn dann die Letzten wegkommen. Das ist dann für mich schlimmer. Ne? Das ist so, wie wenn in der Familie oder in der Verwandtschaft oder im Dorf ist jemand, den man immer kennt, auf einmal ist einer gestorben. Es tut einem leid, ist doch schade, wenn einer nicht mehr da ist. Und so geht mir das beim Vieh, geht mir das auch. Ich sage immer, das sind ja meine Arbeitskolleginnen, das sind für mich nicht nur Ziegen. Also wir entscheiden erstmal, ob sie schon Symptome zeigen von CAE, also dicke Gelenke oder einen Gewichtsverlust, und nach der Milchleistung. In meiner Milchkontrolle, und da sehe ich ja genau, was jedes Tier einzeln gibt. Und dann kann ich die schlechtesten schon noch von unten raussuchen. Annegret! Annegret! Annegret haben wir schon beim letzten Dreh kennengelernt. Ja, Frank ist ja praktisch dein Lieblingstier. Und ja. Das wird auch ein bisschen schwierig. Aber bei ihr ist es ja jetzt, sie hat ja jetzt das Alter. Sie wird jetzt im Ende Januar, wird sie also 12. Dann ist dann sowieso eigentlich schon bald Schluss. Ne? Die würde auch vielleicht noch länger machen, aber die Annegret ist so ein Tier, die möchte ich auch nicht aus dem Stall ziehen. Dann lieber zum Metzger. Und auf dem Gnadenhof, das möchte ich eigentlich auch nicht. Die ist ja hier daheim und wenn ich die jetzt hier rausnehme und nehme die woanders dahin, kommen die nicht zurecht. Ja. Vielleicht wäre es aber auch besser, wenn ich sie bis zum Schluss behalte, bis als letztes Tier, tue ich mir dabei mehr weh. Vielleicht wäre es besser, wenn ich jetzt sage, jetzt schon mal weg. Dann verkraft ich das besser, weil ja dann noch ein paar anderen da sind. Die 39 da, die rote, das ist von der Annegret die beste Freundin. Die zwei, die sind eigentlich immer beim Fressgitter zusammen oder auch beim Melkstand in einer Runde und auf der Koppel stehen sie oft dicht beisammen. Und die werde ich auch zusammen dann zum Schlachter tun, damit die zusammen weggehen. Nicht, dass die eine die andere vermisst. Frank und Timo vermarkten ihre Tiere selbst. Regelmäßig lassen sie einen Teil ihrer Lämmer schlachten, die männlichen Bocklämmer. Ja, die sind süß. Aber Ziegen haben ja generell ein süßes Gesicht, auch wenn sie älter sind. Aber die Bocklämmer sind ja jetzt bei uns im Betrieb nicht zu gebrauchen. Die fallen halt an. In vielen großen Betrieben werden die ins Ausland verkauft. Das haben wir ja von Anfang an versucht zu unterbinden bei uns. Timo und Frank füttern die Böcke bis ins Alter von 6 bis 9 Monaten. Dann kommen sie in die geschlechtsreife Pubertät und dann hat man halt diesen Bockgeschmack im Fleisch. Und bei Frischfleisch muss man sie halt unter diesem Alter schlachten. Und die Möglichkeit des Kastrierens geht schon. Ich muss die Tiere halt länger füttern. Das ist halt ein Rechenexempel. Wie viel Gewicht nehmen sie dann nachher noch zu? Weil die erste Gewichtszunahme ist ja im Wachstum.
Und das Tier muss betäubt werden. Ich brauche einen Tierarzt, der das macht. Das sind A, Kosten und B, ein Eingriff am Tier. Deshalb wollten sie das von Anfang an nicht. Genauso wenig wie lange Tiertransporte zum Mast- oder Schlachtbetrieb. Im Spessart und Bergwinkel haben sie deshalb ein Netzwerk mit aufgebaut, das es ihnen ermöglicht, direkt in der Region zu vermarkten und für Ziegenfleisch zu werben. Veranstaltungen sollen Interesse wecken, doch Vorbehalte gibt es noch jede Menge. Wir haben keine Tradition, Ziegenfleisch zu essen. Und es ist in südlichen Ländern anders, da ist es ja als Delikatesse. Und wir haben jetzt quasi die letzten Jahre mit den Erzeugern, mit den Gastronomen dran gearbeitet, da Rezepte zu entwickeln. Weil da kommt jetzt die Neugierde, ne? Eine Bratwurst mit Pflaume. Dann denkt man vielleicht gar nicht ans Ziegenfleisch, denkt aber dran, ey, Pflaume, ne? Das probiere ich jetzt einfach. Sabine Jennert hat nicht nur Ziegenbauern, Schlachter und Gastronomen für das Netzwerk mit ins Boot geholt, sondern auch Produktentwickler und Metzgermeister, wie hier in Lohrhaupten. In der Metzgerei wollen sie testen, ob ihre kulinarischen Erfindungen ankommen. Einmal haben wir die arabische Richtung mit Chili, Kreuzkümmel, einmal mit Kräuter, Thymian, dann haben wir hier Apfel mit Salbei. Bei den Zigonesen, also quasi Bolognese aus Ziegenfleisch, haben wir zum Beispiel bei der klassischen Tomate, Zwiebeln. Da würde ich immer sagen, nehmen wir erst einmal die klassische. Genau. Bevor die mir zu exotisch werden. Es gibt auch verschiedene Patties für Burger. Eine Verkostung am Grill soll Geschmack auf die Ziege machen. Hier sogar noch eine letzte Zigonese, das ist so eine das haben wir jetzt, glaube ich. Ja, das habt ihr wunderbar probiert. Ja, schmeckt wunderbar. Also sehr gut, lecker. habt ihr fruchtige. Sehr lecker. Genau. Ich finde, wenn man hier Schmeckt sehr gut. essen kann man auch warten mit dem Flach. Super. Ja, es schmeckt anders ein bisschen, aber schmeckt sehr gut. Es ist super aufeinander abgestimmt, super gewürzt. Alles bestens. Also es muss ja nicht immer Schwein oder Rind sein. Ziege, super. Hätte ich nicht gedacht. Ziegenfleischinitiativen gibt es auch in einigen Nachbarländern. Food Heroes heißt das von der EU unterstützte Projekt. Unser Ziel ist, dass wir wirklich alle männlichen Ziegen richtig gut verwerten können in der Region. Das haben wir quasi in dieser Aufbauarbeit geschafft. Wir wissen das aber von unseren Kollegen in den Niederlanden. Da ist wegen Corona alles zusammengebrochen. Im besten Falle werden die noch als Hundefutter verwertet. Und das ist einfach für einen Umgang mit einem Lebensmittel, das passt nicht. Das passt nicht in unsere Gesellschaft, das passt nicht in unser Denken. Und ich glaube, das sind sehr viel Anstrengungen notwendig, so ein Bewusstsein dafür zu schaffen, wenn ich jetzt Käse, Milch verzehre, dass ich immer vor Augen habe, dass auch Fleisch mit anfällt. Ein bisschen leid tut es einem schon. Man hat ja die ganze Zeit gefüttert, aber die werden ja gefüttert zum Schlachten. Ich denke da auch nicht so drüber nach. Also meistens ist es ja, wir müssen uns morgens beeilen, Stall machen, Papiere fertig machen, umziehen, einladen, das geht ja alles zack, zack. Ich glaube, wenn ich mich jetzt hier hinstellen würde drüber nachdenken und so, dann wird es dann wahrscheinlich mehr leid tun. Aber so, ich meine, ich weiß ja, wo sie jetzt hinfahren und ich bin ja dabei. Deswegen ist es für mich auch okay. Paula hat beschlossen, beim Schlachten dabei zu sein. Es wird das erste Mal für sie sein. Ich finde es einfach unglaublich wichtig, irgendwie, dass man das so mal mitbekommt, wie das Tier dann am Ende auch stirbt und nicht nur den schönen Teil sozusagen des Lebens mitbekommt, wie es im Stall ist und jeden Tag gefüttert und gestreichelt wird, sondern eben, weil ich zwar auch wenig, aber auch Fleisch esse, finde ich, sollte ich mir das auch angucken können. Man muss sich halt dessen bewusst sein, dass das Tier sein Leben jetzt lässt für ein Lebensmittel und
damit dann auch respektvoll umgehen und auch mit dem Produkt, was dann später rauskommt, respektvoll umgehen. Ich denke halt, wenn wir das Tier schon nutzen, dann muss ich halt als Landwirt, als Metzger und auch als Verbraucher so viel Kraft in die ganze Geschichte reinstecken, dass das Tier A gut gelebt hat, gut ernährt wurde, gut getötet wurde und dass auch das Produkt, was später rauskommt, ordentlich bezahlt wird. Und ich bin auch total gegen die Billigfleischangebote. Nach 10 Minuten sind sie in Elm, einem Ortsteil von Schlüchtern. Moin Andreas, ich bring die Ziegen. Sehr schön, wunderbar. Ich habe die Praktikantin dabei, die Paula, die wird gerne mal zugucken beim Schlachten. Hast du können wir Caps machen. hierfür, so einen Kittel und Überzieher für die Schuhe? Habe ich alles da, ja. Okay. Kriegen wir, gell? Perfekt. Alles klar, sehr schön. Gut. Da hinten habt ihr es da drin? Ja. Und dann lasst ihr erst mal reingucken. Moin. Sehr schön, wunderbar. Hier werden wir jetzt die Ziege fixieren auf dem Schlachtschrank und mit der Elektrozange betäuben wir die Ziege. Ja? Also es ist praktisch wie als wenn man eine Narkose beim Zahnarzt bekommt, wenn man einen Zahn gezogen bekommt. Jeder der Dornen wird auf eine Schläfe gesetzt bei der Ziege. Dann fließt ein Strom über 7 Sekunden mit 1 Ampere. Im Gehirn der Ziege werden alle lebenswichtigen Reaktionen wie Atmung, Herzschlag, Puls, werden alle ausgesetzt. Die Ziege empfindet nichts mehr. Und so wie wir dann die Halsschlagadern eröffnen bei der Ziege, ist die Ziege weg und die Ziege spürt nichts. Die Elektrobetäubung ist gesetzlich genau vorgeschrieben, damit das Tier tatsächlich keinen Schmerz empfindet. Aber das kann Paula jetzt auch nicht beruhigen. Die Elektrozange wird gleich angesetzt. Zugelassene Stromstärke und Stromflusszeit werden aufgezeichnet. So kann der Schlachter überprüft werden. Die 3 Bocklämmer sind tot. Schon ein bisschen schockiert auf jeden Fall. So, das ist, wenn man das noch nie gesehen hat, auf jeden Fall was, wo einem schon erstmal die Luft wegbleibt. Ich denke nicht, dass die Ziege irgendwas mitbekommen hat davon. Das ging alles sehr schnell. War sehr, sehr schnell vorbei. Die hat es nicht verstanden, denke ich, und war sofort narkotisiert. Und ja, dann konnten die beiden Metzger ihre Arbeit machen. Ja. Oh. Ja, das ist ja eine Verwandlung, ne? Von einem Tier zum Lebensmittel. Ja. Das stimmt. Rund 20 Minuten dauert die Verwandlung zum verkaufsfertigen Fleisch. Die Tiere hatten einen kurzen Transportweg und mussten nicht lange warten. Die Ziegen sind ruhiger, ja, das merkt man an der Fleischqualität, die sind nicht so wabbelig, nicht so nass. Die Ziegen sind total ruhig. Der Timo, die kennen den Timo von morgens bis abends, der begleitet die hierher bis an die Schwelle des Schlachthauses und dann dauert es keine Minute mehr und dann ist die Ziege betäubt und geschlachtet, also getötet. Anders wie am Großschlachthof, am großen Schlachthof werden die abgeladen, in die Wartebox getrieben, ja, dann werden die da noch 3-4 Stunden warten lassen und dann werden die erst eine nach der anderen geschlachtet, also getötet. Und da glaube ich schon, dass die Ziegen dann, gerade als Herdentiere, wenn die dann merken, dass von unserer Zehnergruppe immer wieder eine wegkommt, ja, dass sie dann doch schon Panik bekommen. Ja. Wir sind mit Timo im hessischen Spessart unterwegs. Mehrere Gastronomen haben Ziege bestellt. Sie machen mit beim Zickensommer im Rahmen des Food Heroes Projektes. Im Juni und September bieten Gasthöfe in der Region Gerichte aus Ziegenfleisch an. Servus, die 2 Ziegen.
Volker Kreis vom Sudetenhof war einer der ersten Gastronomen, der von Timo Ziegenfleisch gekauft hat. Und er hat für die Zubereitung eigene Rezepte entwickelt. So, hier ist die zweite. Zusammen mit seiner Frau Gisela führt er schon in 3. Generation ein Jagdhotel, das bekannt ist für seine gute Wildküche aus frischen und vorwiegend regionalen Zutaten. Schon früh hat Volker Kreis von seinem Vater, der Metzger war, gelernt, Tiere zu zerlegen. Wir haben hier einmal die Leber, dann haben wir noch das Herz und wir haben hier die Nieren mit Nierenfett. Von dem Tier wird also alles genommen, egal ob jetzt das Herz, da kann man Geschnetzeltes machen, die Leber wird gebraten. Die Nieren, die putze ich und dann mache ich teilweise einen Rollbraten davon. Da nehme ich zum Beispiel auch den Bauch. Das Fett habe ich jetzt auch schon genommen für die Bratwurst selber, weil das Fleisch sehr mager ist von der Ziege. Und es ist schon, finde ich auch fürs Tier wichtig, weil es lässt für uns das Leben. Und dann sollte ich natürlich auch so viel wie möglich oder alles verwerten oder verwerten können. Die meisten Gastwirte kaufen ihr Fleisch beim Großhändler, oft nur die beliebten Stücke wie Filets, Steaks oder Koteletts. Die Reste werden dann industriell weiterverarbeitet. Für mich war halt auch wichtig, wie ich anfing, Ziegen zu vermarkten, dass ich ein regionales Produkt habe. Die Tiere müssen nicht so lange Anfahrtswege zum Schlachten haben und so weiter. Das war halt alles für mich sehr wichtig. Und man hat halt ein Produkt, was ja nicht jeder Kollege verarbeitet. Ein argentinisches Rostbeef kriegen sie überall. Aber halt eine Ziege aus dem Bergwinkel, nicht so dolle. Das ist nicht so viel. Volker Kreis kocht schon seit 10 Jahren mit Ziegenfleisch. Er und seine Frau wissen um das schlechte Image des angeblich muffigen Geschmacks. Regelmäßig müssen sie ihre Gäste vom Gegenteil überzeugen. Ja. Hier bereitet er gerade ein Wurzelgemüse mit Biolinsen aus Schlüchtern zu. Das passt für Volker Kreis hervorragend zu kleinen Ziegenkronen vom Rücken, gewürzt mit Salbei und mediterranen Kräutern. Und mit das Wichtigste für einen guten Koch, die Soße. Den Fleischfond hat er schon vorbereitet. Hier habe ich eine Ziegenglas gekocht, aus den ganzen Ziegenknochen, Abschnitte, Sehnen. Das wird mit Wurzelgemüse, Rotwein 2-3 Tage gekocht. Danach wird es abpassiert und dann wieder reduziert. Und das gibt eine richtig schöne, starke, intensive Soße. Und die serviert er dann zu den Ziegenkronen und auch zu Leber, Hals und selbstgemachter Ziegenbratwurst. Dazu gibt es hier Kartoffelschaumbällchen. Auch diese beiden tasten sich vorsichtig in den Zickensommer. Ich hatte aus Kindertagen noch eine schlechte Erinnerung an Ziegenfleisch, weil meine Großeltern Ziegenzüchter waren. Und das war in der schlechten Zeit nach dem Krieg. Und da gab es alles. Ziegenmilch, Ziegenkäse, Ziegenbutter und Ziegenfleisch und Ziegenwurst. Und wenn man dort war, musste man das sehr gut finden, weil es ja sonst nichts gab. Und ich habe es aber überhaupt nicht gut gefunden. Und das war meine Erinnerung. Und das ist jetzt nach ungefähr 75 Jahren das erste Mal, dass ich wieder was von Ziege esse. Und ich muss sagen, ich bin angenehm überrascht. Schmeckt gut. Auch nach Mernes, einige Ortschaften weiter, liefert Timo sein Ziegenfleisch. Im Gasthof zum Jossatal macht die Küchencrew zum Zickensommer vor allem Burger, Gulasch und Tapas draus. Auch hier wird mit vorwiegend regionalen Zutaten gekocht. Immer mehr Gäste kommen wegen der Ziegengerichte hierher. Seniorchef Egon Kröckel ist begeistert. Sein Gasthof läuft. Ihr lasst euch ja immer ein bisschen was einfallen, ne? Ja. Und das Gulasch, wird das auch wieder so angenommen? Das läuft wieder wie ein Renner. Echt?
Und die Ziegenbürger, wir hatten ja letztes Jahr, wie wir die erste gemacht haben, wir haben ja 100 Ziegenbürger bekommen. Ja. Und das war ja Wahnsinn. Die kommen jetzt alle zum Wandern in Spessart. Ja. Und zum Ziegenessen. Immer mehr kommen mit Elektrobikes, das wird immer mehr. Ja. Aber es ist ja schön, dass die Region so dadurch belebt wird. Ja. Sogar Desserts aus Ziegenmilch stellen sie her. Juniorchef Sebastian ist gerade dabei, Speiseeis zu machen. Dafür kocht er die Milch leicht auf, dann gibt er Vanille aus der Schote dazu, Honig, Zucker und zum Schluss Dextrose, Traubenzucker, damit das Eis schön cremig wird. Und dann können wir sie abfüllen und die runter und dabei gefrorenes Eis. Timo hat das Ziegeneis bisher noch nicht probiert. Ist doch schön cremig. Danke. Bitteschön. Und einen Teil kann ich dir noch abfüllen, den kannst du ja heute Abend oder morgen dann genießen. Lecker. Nehme ich mit für die daheim, dass die auch mal wissen, wie es schmeckt. Richtig. Muss ja jeder mal probiert haben. So sieht das Ganze dann serviert aus. Und eine Crème Brûlée gibt es auch aus Ziegenmilch. Zickensommer im Spessart. Auf dem Ziegenhof wird das Eis probiert. Hinstellen, das Eis. So, einmal. Ich weiß ja, wie es schmeckt, ich kann noch ein bisschen nehmen. Ja, haben sie wirklich gut gemacht, schmeckt echt gut. Aber ich denke mal, Ziegeneis wäre schon, ich glaube, das lief auch. Glaube ich auch. Ne? Wann wollen wir das dann machen? Das machen wir nächstes Jahr, das neue. Im nächsten Leben. Nachts dann. Neue Plan. Paula muss heute zurück nach Wiesbaden. Ihr Praktikum ist zu Ende. Sie hat viele Erfahrungen sammeln können. Welche nimmt sie mit für die Zeit nach dem Studium? Ehrlich gesagt, also das steht schon fest. Ich will auf jeden Fall später Tiere haben und ich will auch auf jeden Fall später irgendwie ein bisschen ländlicher leben. Aber es ist auf jeden Fall viel Arbeit. Es ist ein kompletter Fulltime-Job und du bist den ganzen Tag beschäftigt, hast immer was zu tun, schiebst auch Dinge vor dir her, weil es einfach keine Zeit dafür da ist. Also sie packt das auf jeden Fall. Man muss natürlich auch den richtigen Partner dazu finden, der da mitzieht. Ich denke, das ist schon eine große Entscheidung, eine Lebensentscheidung. Sie könnte ja jetzt so langsam, dass es so langsam reinkleidet, sehe ich da eigentlich auch kein Problem. Und sie ist ein ziemlich offener Mensch. Sie hat immer ein Grinsen im Gesicht. Und versteht unseren Humor. Und versteht unseren Humor. Ja. Kannst du dir vorstellen, mit einzusteigen? Wir hatten schon mal drüber gesprochen, aber da noch 4 Jahre Studium wahrscheinlich vor mir liegen, ist da noch viel Praktikumszeit, um da immer mal wieder drüber zu sprechen. Offenes Ende. Genau. Nicht ganz das, was sich die beiden Ziegenbauern wünschen. Wenn also jemand kommt und es in unserem Sinn weitermacht, dann hätte es sich doch gelohnt, für was wir uns geplagt haben und auch was wir auch investiert haben. Aber erstmal geht es hier voran. Die neuen Ziegen dürfen zum ersten Mal auf die Weide. Timos Eltern und seine kleine Nichte sind auch da. Die Tiere sind bei bester Gesundheit. Kein Virus hat sich übertragen. Bald können sie gedeckt werden und selbst Lämmer bekommen. Gut, jetzt, wo die neuen Ziegen da sind, ist ja viel Ballast schon mal von uns abgefallen. Und ja, wünschen tue ich mir, dass die neuen Ziegen gut einsteigen, dass die auch so viel Milch geben, wie ich mir das wünsche. Ansonsten werden wir dann nächstes Jahr ein bisschen mehr genießen, vielleicht zu zweit. Also es müsste ruhiger sein. Wir hoffen mal. Und, glaubt ihr dran? Ach. Das versuche ich schon 20 Jahre, ich weiß nicht. Es kommt immer wieder was dazwischen oder es wäre jetzt sonst zu langweilig. Bei uns ist immer das Viehzeug. Das Viehzeug ist am wichtigsten. Ne? Erst einmal die Tiere und dann sehen wir weiter. Ne? Jetzt seid erstmal ihr dran. We're burning love with this growing sun. We still run, run, run. Still our hearts have gone.